Herzlich willkommen in unserer dritten Aufgabe in Seedy Show in Radio Global hier, Oldenburg 1. Mein Name ist Seedy und heute meine Co-Moderatorin ist Leila. Leila Natascha von Kenia. Und mein Gast hier ist Chami von Wilhelmshaven. Aber erstmal, Leila, kannst du dich kurz vorstellen für die Zuschauer? Danke, Seedy. Hallo ihr Lieben, ich bin Leila Natascha Abdallah, 24 Jahre alt, ich komme aus Kenia und ich bin Studentin an der Jade-Hochschule. Ich freue mich, heute dabei zu sein als Co-Moderatorin bei Seedy Show. Freut mich Dank. auch, gerne. Und heute haben wir im Show Marc Chami. Hallo Marc. Hallo Leute. Du bist ein Basketballspieler. Ja, genau. Ich bin Basketballspieler. Aber erzähl doch weiter über dich selbst. Also selber kurz über mich gezählt. Ich bin 26 Jahre alt, heiße Marc Glaeser. Kann man vielleicht jetzt erfahren. Ich bin Hälfte Afrikaner, Hälfte Sambianer. Ja, komme aus Wilhelmshaven, mache dieselbe Ausbildung wie mein Bruder Seedy. Wir machen dieselbe Ausbildung jetzt hier bei der CAP-Unternehmen und im Juli sind wir fertig. Sehr schön. Herzlich willkommen bei der Show. Dankeschön. Chami, du bist Hälfte. Das bedeutet, du bist Deutsche und bist auch Afrikaner geworden. Was meinst du denn? Ja, ich bin beides. Ich bin beides im Endeffekt. Echt? Ich bin beides sowohl auch als gleich. Ich versuche im Endeffekt selber für mich selber zu finden, mich selber, Marc Glaeser zu sein. Aber im Endeffekt, klar, in der Gesellschaft ist es wiederum schwer, weil man eben halt die äußeren Züge hat, die Merkmale eines Afrikaners. Zwar bin ich hier in Deutschland aufgewachsen, habe die Mentalität kennengelernt, im Endeffekt eines Deutschen, aber trotzdem versuche ich einfach im Endeffekt, ich selber zu sein. Also Seedy hat gesagt, dass du halbes bist und du hast das zugestimmt. Aber erzähl mal, bist du hier in Deutschland geboren oder wo bist du hier geboren und wann bist du nach Deutschland gekommen? Genau. Wie alt warst Leila, du damals? Ich bin mit 6 Jahren nach Deutschland gekommen, bin auch selber auch in Sambia auch geboren. Ja, wie gesagt, mein Vater, er ist nach Sambia erstmal hergekommen, war Professor hier was da an der Universität für Dein Geologie. Papa ist Deutsch, ja? Genau, mein Vater war Deutscher, er ist leider verstorben. Mein Beileid. Dankeschön. Aber so ist eben halt Lauf der Dinge, so Genau. gehört eben halt mit dazu. Genau. Er ist jeweils dann, wenn wir auf den Punkt zurückkommen, er ist jeweils Professor gewesen in Sambia, hat dann jeweils so meine Mutter kennengelernt. Sie war keine Studentin, haben sich so kennengelernt. Und so eben halt, glücklicher Zufall, bin ich entstanden. Und dann bist du so Nur einfach... der kleine Marc Glaeser ist entstanden. Hast du Geschwistern? Hast du erzählt, dass du Geschwistern hast oder bist du ein Einzelkind? Ja, ich habe Geschwister. Mein Vater hat aus erster Ehe jeweils 2 Kinder, 2 ältere. Also mein Bruder Konrad und meine Schwester Carola. Und meine Mutter hat selber auch aus erster Beziehung jeweils auch einen Sohn. Und das ist Pefias. Und ich bin jeweils das Nesthäkchen, aber Sehr der Größte schön. in der Familie. Oh. Sehr schön, eine große Familie. Und Sehr schön. Chami, du sprichst so gut Deutsch. Also, wenn ich fragen darf, wie schwer war für dich in deutsche Gesellschaft zu integrieren? Also mit der Sprache hatte ich teilweise eigentlich keine Probleme. Weil ich war immer ein Vaterkind gewesen, bin immer, egal schon seit meiner Geburt an, immer mit meinem Vater unterwegs gewesen und hat mit mir Englisch und Deutsch immer gesprochen. Deswegen war schon mal die Sprache für mich kein Problem. Aber so im Endeffekt im Land, hier in Deutschland, als wir hergekommen sind, war in erster Linie das Problem, dass mit 6, wie gesagt, bin ich hergekommen. 2 Jahre später ist er leider verstorben. Und da war es immer schon ein sehr harter und schwerer Punkt für mich. Das glaube ich. Weil man da im Endeffekt sich selber mit der Gesellschaft auseinandersetzen musste und sich zu integrieren. Ich bin früher nicht so ein offener Mensch gewesen wie heute jetzt. Heute bin ich kein Problem, gehe ich irgendwo hin, kann Leute kennenlernen, keine Sache. Aber früher so, man hat diesen ersten Kontakt eben halt so nervös, man ist schüchtern, man will die Leute erstmal nicht so näher rankommen, so sagen, wer bist du, man ist immer ganz vorsichtig, weil man aus der Erfahrung gelernt hat. Weil gerade auch sehr viel als Kind, man wird gemobbt, gerade weil man anders ist als die anderen. Das ist doch richtig schade, dass als Kind man so viel erleben muss. Meinst du, dass vorher ist sehr schwer zu integrieren in Deutschland als heute? Früher, denke ich mal schon, war es schwieriger. Weil im Endeffekt man ist nicht so offener. Jetzt zum Beispiel jetzt hat man jetzt mit dem Internet, mit den Medien, man kann sich viel mehr informieren. Man hat bessere Kontakte, zum Beispiel im Ausland. Ich habe selbst Kontakte zu meinen Cousins und Cousinen. Allein schon durch Facebook, WhatsApp oder was sonst alles gibt. Richtig. Das ist kein Problem. Aber damals hast du es immer nicht so gehabt. Ja. Da haben Leute immer noch gedacht, ich wohne in Lehmhütten oder so. Ja. Und schwinge mich von Liane zu Liane, wo ich mir denke so, hä? Ja. Das ist Afrika, wir haben jetzt keinen gewissen Unterschied. Okay, vielleicht kostenspieliger, weil wir vielleicht ein bisschen ärmlicher sind. Aber sonst im Endeffekt ist es kein Unterschied zu Europa.
Und wenn ich fragen darf, welche Sprache spricht man in Sambia? Also wir sprechen Bemba. Bemba, aber Englisch auch konnt ihr? Genau, wir sind eine englische Kolonie, wir sprechen Englisch auch hauptteilweise, aber unsere wirkliche Muttersprache ist Bemba. Kannst du Bemba und Englisch und Deutsch? Also ich kann Englisch und Deutsch, aber Bemba, wie gesagt, ich war ein Vaterkind. Ich war nur mit Mama unterwegs mit Mama. Ich liebe zwar meine Mom, aber als Kind habe ich jedenfalls sehr viel zu meinem Vater immer sehr viel Zuneigung gehabt und habe leider so meine Muttersprache mal verlernt. Ja, genau. Also ich kann, wenn schon nur einen Satz, der heißt Mulishani. Was bedeutet das? Das heißt, wie geht's dir? Und man selber sagt Buino. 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 Man sagt Buino, das heißt Danke gut. Wow. Das danke gut, ne? Ja. Aber das ist das Einzige, was ich kenne. Das andere, das ist schon alles vergessen, das ist alles schon raus. Aber das ist alles gut. Okay, jetzt ich würde dich fragen, mit deiner Erfahrung, wie ist das für dich, der Unterschied zwischen der deutschen Gesellschaft oder deutsche Kultur und der Kultur in Sambia? Weil du reist ein paar Mal im Jahr ins Muttersland, ja, oder? Also ich bin das letzte Mal hingeflogen, da war ich 13, 14. So um den Alter war ich dann noch rum. Aber was ich da noch alles von der Kindheit bis jetzt alles aufgeschnappt habe, ist im Endeffekt der Kulturenunterschied zwischen beiden Ländern. Das ist einfach nur im Endeffekt, was mir besonders aufgefallen ist immer diese Offenheit. In Sambia, man kennt das traditionell, zum Beispiel, ich weiß noch meinen 8. Geburtstag, oder den 9. Geburtstag, den wir da gefeiert haben. Wir haben die ganze Nachbarschaft in der ganzen Straße alle eingeladen. Wow. Ich kannte niemanden davon, nur meine eigene Familie, aber sonst gar keinen. Aber trotzdem waren wir 50, 60 Leute für meinen 9. Geburtstag, wo ich mir denke, wow. Alle 40? Ja, alle waren da. Aber hier hat man im Endeffekt, man hat erstmal diese Schüchternheit, diese Ungewissheit. Man weiß nicht, mit wem man zu tun hat. Und man ist erst vorsichtig, man tastet sich langsam ran. Erstmal vorsichtig, wenn man dann langsam jemanden kennengelernt hat, dann werden die Leute auch offener. Ein bisschen offener, genau. So ist das Größte, was mir aufgefallen ist. So, das bedeutet, es gibt so viel großen Unterschied von der afrikanischen Mentalität zu der deutschen Gesellschaftsmentalität. Weil, also beispielsweise, wenn man mit jemandem kennenlernen wollte oder zum Beispiel will dich kennenlernen und es kommt zu dir, hallo. Beispiel, in Deutschland ist nicht so einfach, jemand siehst du und sagst hallo oder hi. In Afrika kannst du sehen, jemanden in der Straße und sagen, hi, hey, hallo, alles gut, hey, ja, das kann man jedenfalls so machen. Also was in Afrika hier was. Aber teilweise haben wir das ja hier ja auch. Dass wenn ich das kenne, wenn ich zum Beispiel andere Brüder und Schwestern sehe, die ich hier was noch nie in meinem Leben gesehen habe. Ihr sagt trotzdem einfach Hallo, man sagt trotzdem einfach Hallo. So ist einfach diese Höflichkeit, diesen Respekt gegenüber anderen. Aber so hier im Endeffekt, wie gesagt, man hat eben halt diese Schüchternheit. Man ist nicht so, Abstand gucken, wer bist du, wenn man sich erstmal dann erst kennengelernt hat, dann wird man auch offener. Aber wenn ich fragen darf, du bist halbe Deutscher, halbe Afrikaner und du sprichst ganz gut Deutsch und du bist für mich, du bist Deutsch. Deutsch spricht Deutsch mehr als vielleicht Deutsche. Alter. Genau. Und meine Frage ist zwar, gibt es ein paar Mal in deinem Leben, wo du dich fühlst, als du zu den deutschen Gesellschaft nicht gehört oder wenn du ins Mutters Heimat hinfliegst, dass du dich fühlst, dass du dahin nicht gehörst. Gibt es solche Situationen, wo du denkst, okay, da passe ich nicht so ganz rein? Ja, ich glaube, jeder, der irgendwo eine bisschen dunklere Hautfarbe hat, hat schon mal so dieses Erlebnis gehabt. Ja, stimmt. So im Endeffekt, so wenn ich in Deutschland lebe, hier bin ich ja aufgewachsen. Zwar, als Kind hat man, wie gesagt, Mobbing, man hat einiges miterlebt, dass man zum Beispiel mehr Übernachtung haben wir in der Schule gemacht, dass dann im Endeffekt meine Klamotten dann irgendwo kreuz und quer überall verteilt wurden oder dass im Endeffekt in der Kasse, wenn ich zum Beispiel mir einkaufen gewesen bin, dass die Kassiererin selbst nicht mehr das Geld mehr aus der Hand nehmen wollte. Dann sagen sie, legen Sie es bitte hier auf den Tisch und geben Sie es mir wieder und dann hat sie es mir wieder auf den Tisch gegeben, so hier bitte nehmen Sie und hauen Sie rein. Oder ein krasses Beispiel, was ich noch, okay, will ich jetzt nicht darüber reden, das ist auch im Endeffekt schwachsinnig. Gehst du zu Hause und dann weinen zu Hause, Mama, das kann nicht mehr und so. Ja, ich weiß, was du meinst. Ja, ich glaube, es ist richtig wichtig, dass du sowas erzählst, sodass die Leute, die unsere Show zugucken, die werden auch wissen, die Leute, die angemobbt werden, die haben doch Gefühle und die leben damit die ganzes Leben. Sowas wird man nicht leicht vergessen. Genau. Und ich finde, dass du warst sehr stark. Ich meine,
für wir als Frauen, wir werden nicht so viel angemobbt, so wie bei den Jungs. Aber dann halt, du warst sehr stark, glaube ich. Und Ich habe mein Bestes gegeben, aber im Endeffekt kann ich auch sehr viel danken meinem Bruder beispielsweise. Ich bin ja, wie gesagt, mit 6 Jahren hergekommen. 8 ist dann mal leider mein Vater verstorben. Und ungefähr auch ein Jahr später danach hat es auch geschafft, also meine Mutter hat es dann geschafft. Auch großen Respekt, dass seine Frau wirklich im Alter, ich glaube, war sie 33, kam nach Deutschland, kein Wort Deutsch. Aber im Endeffekt, um sich um mich zu kümmern und dann später auch mein Bruder, der noch jeweils noch in Sambia noch gelebt hat, weil meine Tanten und so weiter, kam dann hier im Endeffekt her und hat uns gekümmert. Wow. Also bis heute hin kümmert sie sich immer noch um uns beide und im Endeffekt um die ganze Familie in Sambia. Also sie ist im Endeffekt die Chefin unserer Familie. Also ohne ihren Segen läuft da gar nichts. Ja. Also sie kümmert sich wirklich um alle, dass sie sich hier wirklich abrackert, arbeitet, egal ob sie als Putzkraft oder irgendwo Leiharbeiten arbeitet oder sonst irgendwo. Hauptsache, sie kommt Geld, dass wir unser Essen haben. Genau. Und im Endeffekt auch die Familie in Sambia. Genau. Die Frage ist, Chame, du bist sowieso die Deutsche und Afrikanisch, sage ich mal. Und Chame, du bist also Beispiele für jede Neurige in deutscher Gesellschaft hier. Und es freut mich, dass du hier bist. Ich freue mich auch, Seedy. Ehrlich. Und dann bisschen nervös, aber sonst ist es in Ordnung. Ja, das ist in Ordnung. Also, was ich fragen darf, ist das, Chame, was ist in deiner Meinung der beste Weg für Integration in Deutschland? Also in deiner Meinung selber? Meiner Meinung nach, also ich kann selber nur aus meiner Erfahrung mitsprechen, das ist Sport. Also im Endeffekt, mir ist sehr, sehr viel geholfen, mich hier zu integrieren, gerade durch Sport. Ich bin leidenschaftlicher Basketballspieler, spiele jetzt selber seit 12 oder 13 Jahren jetzt Basketball und kann mir auch ohne Basketball nicht mehr leben. Aber dadurch bin ich offener geworden. Zwar klar hat man langsam nach und nach, 5., 6. Klasse, versucht mit anderen Menschen in Kontakt zu kommen. Aber im Endeffekt, Basketball war so ausschlägender Punkt, wo ich dann im Endeffekt viel offener und mich in der Gesellschaft integriert habe. Also weniger Angst hatte, mit Leuten in Kontakt zu treten. Wie damals, ich konnte nicht mal neben einer Person nebeneinander sitzen und denken so, Gott, wer bist du? So, was kann ich jetzt machen? Aber jetzt denke ich mir so, ja, alles cool, so, wie geht's euch? Alles cool, easy. Ja, aber so mit Sport ist im Endeffekt so ein erster Punkt, wo man sich integrieren kann. Ja. Aber so für ältere Leute, die es im Endeffekt noch schwieriger haben, zum Beispiel auch mit der Sprache. Genau. Weil ich zum Beispiel sehe bei meiner Mutter oder bei meiner Tante. Hier sind die mit 30, 35 hier nach Deutschland gekommen und da hat man immer diesen Punkt mit der Sprache immer kennenzulernen. Zu lernen, zwar können meine Mutter und meine Tante auch jeweils Deutsch sprechen, aber für andere Personen kann ich nur raten, entweder, dass man Sprachschulen geht oder seine Interessen entwickelt, wenn man zum Beispiel computerlich geschickt ist, dass man irgendwie solche Kurse belegt oder so, dass man so mit den ersten Leuten mal mit in Kontakt tritt. Leute mit selben Erfahrungen, dass man da schon andere Kulturen mit kennenlernt. Genau. Und so kann man sich langsam reinsteigern und sozusagen sich hier in Deutschland mitweise integrieren. Ja, genau. Und du meinst, dass Kommunikation, Kontakt ist ganz wichtige Integration in Deutschland. Sehr wichtig. Klar, ohne Sprache, ohne Reden funktioniert nichts. So, aber Sport, eigentlich, das kann ich auch auf Erfahrung sagen. Also Sport ist ganz wichtig für Integration. Und Sport ist, also wenn man Sport mag, hast du eine Erfahrung zum Beispiel, dass du solche Sachen als Rassismus in deiner Sportsache oder wo in Deutschland bekommt einmal? Also Rassismus beim Sport, im Endeffekt habe ich das nie so kennengelernt. Klar sieht man in den Medien, dass man teilweise Leute beschimpft werden als Affen oder sonst was. Ich habe es nur, wie gesagt, in der Kindheit eben halt sehr viel erfahren. Aber danach habe ich das irgendwie so, wie gesagt, bewusst ignoriert, einfach versucht auszugrenzen. Genau. Weil im Endeffekt, das zieht nur einen runter. Was bringt mir das, wenn ich im Endeffekt darauf höre, wenn zum Beispiel jetzt mich jemand als Neger hier beschimpft? Das bringt mir nichts. Nee. Das bringt mich nur runter, das bringt mich nur down. Ja. Bin ich total unglücklich darüber. Im Endeffekt hört man das teilweise immer noch heute, aber ein Ohr rein, andere Ohr wieder raus. Genau. Ich versuche einfach nur mein Ding weiter durchzuziehen, zum Beispiel mit Seedy, ja, wie gesagt. Er selber auch. Beste Beispiel an Integration, was man sehen kann. Er ist selber 3 Jahre jetzt hier in Deutschland, macht mit mir die Ausbildung zusammen. Und man muss da selber versuchen, weiter, es keep it on. Ja, genau. Immer weiter voran. Ich würde richtig dazu stimmen, 100%. Weil ich glaube, auch bei uns an unserer FH, wir studieren
alles auf Deutsch. Also es ist nicht so wie an der Universität, wobei man die Möglichkeit hat, auf Englisch zu lernen, zu studieren. Aber ich finde das auch ganz wichtig, dass man auch im Kreis deutsche Freunde hat, die sich akzeptiert, wie du bist, und die haben Geduld, weil die Sprache kommt nicht auf einmal. Das ist auch Übungssache. Ne? Das ist genau meine Meinung über Integration. Also Integration ist zu mir, meine Meinung ist, der neue Oldenburger muss die Gesellschaft akzeptieren. Die müssen die Sprache auch lieben. Also wenn ich liebe, die müssen das mögen. Und dann es wird einfacher für der Neulinge in dieser Gesellschaft. Also wenn die Leute in der Gesellschaft sind und die akzeptieren uns, die gesagt, okay, wir haben hier Leute, die sind von anderem Land und mit anderer Kultur, mit anderer Mentalität. Ja, und die haben das akzeptiert, in dieser Gesellschaft zu bleiben und zu leben und zu studieren. Ja. Du als Neulinge musst auch die Gesellschaft akzeptieren, die Regeln, die Gesetze folgen und auch morgen mit anderen Leuten kontaktieren. Und dann machst du fast die morgen, aber nicht, weißt du, was ich meinte? Ja klar, man muss Hand in Hand miteinander arbeiten. Muss Balance sein. Aber wenn die Leute hier akzeptieren und du willst die Sprache nicht sagen, die Sprache ist schwer, ich kann nicht. Wann kannst du denn? Ja, weil es fängt ja jedenfalls, wie du schon sagst, man muss sich einander akzeptieren. Der erste Schritt fängt ja von einem selber schon an. Das Endeffekt, wenn man selber schon neu in diesem Land mit drin ist, man muss den ersten Schritt wagen. Man kann sich nicht darauf erwarten, dass die Leute jetzt auf einmal zu einem hinkommen, so, ey, wer bist du, komm, wir ein Unternehmen, was zusammenkommen. Nein, wenn du dann nur zu Hause bist oder nur in deinem Grüppchen bist, wirst du niemals integriert werden. Du musst dann entweder den ersten Schritt, klar, es ist schwer. Es ist immer schwer, immer den ersten Schritt, irgendwas Unbekanntes zu machen, was man nie vorher gemacht hat. Das ist genauso für mich, jetzt hier zu sein. Sowas habe ich auch noch nie vorher gemacht. So. Ich bin ja auch ein bisschen leicht nervös, aber trotzdem versuche ich es einfach nur im Endeffekt, so mich mal zu überwinden, so neue Dinge, neue Erfahrungen zu sammeln. Genau. Das kann ich auch nur davon sprechen. Irgendwann in 30 Jahren kann ich darüber lachen und sagen, so Seedy, schau dir an. Dann haben wir das zusammen gemacht, so. Kannst dich nur daran erinnern. So. Klar. Ja, ist so. Also, Leila ist jetzt, wie lange bist du in Deutschland, Leila? Ich bin seit Februar 2016, also in ungefähr 5 Tagen bin ich 3 Jahre in Deutschland. 3 Jahre in Deutschland, guck mal, wie sie spricht auf Deutsch und sie geht in die Uni auf Deutsch auch, du studierst auf Deutsch auch. Genau, und was ich dazu sagen will, ist, dass Integration und Interaktion bedeutet nicht, dass man seine Kultur total vergessen muss. Ja. Nee, das bedeutet das nicht. Das bedeutet nur halt offen zu sein, essen, was die anderen essen, ohne zu beschweren. Die Kartoffeln schmecken mir nicht. Nein, muss man auch die Augen und auch diesen Geschmack für andere neue Dinge haben. Ja? Klar. Am Ende des Tages, wir sind definiert bei was wir machen und wer wir sind. Also wir müssen auch treu bleiben zu unserer Kultur. Genau. Das ist sehr, sehr, sehr wichtig. Also die neue Oldenburger, also ich weiß jetzt nicht, wer ist neu hier und ist gleiche wie die Deutsche. Wenn die wollen von unserer Kultur auch wissen, die müssen auch bei uns kommen und kennenlernen, ein bisschen chillen. Das sind hier Leute, die verheiratet mit Afrikanern oder von anderen Leuten. Und dann, die lernen viel von denen. Genau. Zum Beispiel die Lehrer in der Schule, die arbeiten mit Flüchtlingen oder mit anderen Leuten. Dann die wissen genau, das ist eine Mentalität von den anderen Ländern, das ist die Kultur von so. Aber wenn du hast keinen Kontakt mit anderen Leuten, anderer Kultur, dann weißt du nichts von denen. Genau. Und das ist anders schwierig. Klar, ja. Das ist immer so. Chami, unglaublich. Du sprichst, Alter. Ich weiß es. Sehr gut aus. Und du hast so viel erzählt. Ich würde dich zum Schluss fragen, wie stellst du dir deine Zukunft vor? Was also ist deine Ziele? Ja. Was willst du in Reichen in 5 Jahren und so weiter vielleicht? Genau. Klar, im Endeffekt erstmal meine Ausbildung erstmal beenden. Dann werden wir einfach schwarz auf weiß die Papiere hat, dass man sieht, okay, man hat eine Ausbildung hinter sich. Genau. Aber sonst einen größeren Traum hatte ich eigentlich, ich hatte viele Träume im Endeffekt gesagt. Einige sind zerplatzt wegen Basketball, so Knie kaputt und so weiter und so fort, die man nicht schaffen konnte. Aber ich habe mir eigentlich ein großes Ziel gesetzt, gerade weil meine Mutter auch ein großes Vorbild auch von mir ist. Sie hilft sehr vielen Leuten in Sambia, egal wo sie nur kann, arbeitet, wie gesagt, stundenlang, nur damit sie die Kohle anbringen kann und im Endeffekt der Familie helfen kann. Genau. Das möchte ich weitergeben. Basketball hat mir sehr, sehr viel geholfen, im Endeffekt offener zu sein. Einfach allgemein, und Basketball ist ein wichtiger Faktor für mich in meinem Leben. Und ich sehe selber auch sehr viele talentierte Leute in Sambia, auch beispielsweise mein kleiner Cousin,
Er spielt jetzt auch Basketball. Ist auch ein Riesenjunge geworden. Meine Tante hat Fotos von ihm gezeigt, wie groß der geworden ist. Ich habe ihn gesehen, da war ja so, jetzt so ein Riese. Und denke ich mir so, da ist schon mal der erste Punkt. Hier haben wir jede Möglichkeit. Wo will ich Basketball spielen? Ich kann hier zweiten Straßenecke irgendwo Basketball spielen, das ist kein Problem. Da drüben haben wir es nicht so einfach. Nee. Deswegen will ich da auch im Endeffekt auch mithelfen. Das heißt für mich, ich muss hier mir auf gut Deutsch gesagt mir den Arsch aufreißen. Das heißt, auf gut Deutsch gesagt. Damit ich dann ein bisschen dann Geld zusammensparen kann und dann im Endeffekt da schon mal die ersten Stützpunkte, heißt eine Halle aufbauen, Bälle besorgen, eventuell mich selber als Trainer mit dahin kommen, dass ich da auch da mal, okay, teils mal da bin, teils auch wieder hier in Europa bin, damit ich hier so eine Organisation zusammen, so eine kleine Organisation aufbauen kann. Sehr schön. Wow. So habe ich schon mit meinem Bruder auch schon darüber gesprochen, dass er auch selber sich da auch selbstständig macht. Haben wir so kleinere Planungen, aber unser größeres Ziel ist es im Endeffekt, so was Kleines da aufzubauen, damit die Leute sich auch quasi selbstständig, so selbstständiger werden können. Nicht, dass sie auf andere dann irgendwie sagen, okay, ich brauche den Hilfe, diese Hilfe. Nein, das kann jeder selber schaffen, aber man muss nur den ersten Weg und den ersten Schritt zeigen, wie es funktioniert. Genau. Das finde ich total schön, wie du das alles gesagt hast, weil am Endeffekt darf man nicht vergessen, wo man herkommt. Weil das Leben für uns in Afrika ist nicht so schön, ist auch nicht so schlecht, aber dann gibt es doch schlechter für andere Menschen. Genau. Und wenn wir nach Europa kommen zum Studieren, weiterbilden, ich glaube, das ist ganz, ganz wichtig, dass wir irgendwann zurück zu unserem Land geben können, um die Leute dorthin zu helfen, sodass die auch diese Möglichkeit ein bisschen was davon bekommen. Klar, das ist der erste Schritt, den man machen muss. Das ist eine sehr tolle Idee, also Chame. Und ich glaube, das kannst du. Das kannst du. Das kannst du, das glaube ich. Also in Zukunft, ja. Weil du hast das in deinem Herz und wenn was du in deinem Herz hast, dann kannst du haben. Also die Meinung ist, dass du glaubst, dass du willst das machen. Das ist ein Mensch. Ein Mensch, was du denkst, willst du machen oder willst du in Zukunft, kannst du. Das musst du das hier haben. Ja, wenn du sagst, ich bin Chame, ich will Basketballspieler sein, dann Chame kannst du Basketballspieler sein. Aber musst du Basketball vorbereiten und dann gehst du zum Training. Ich glaube, jetzt mit zu Hause sein. Wird es nicht mehr so gehen. Genau. So aber ich kann es auch versuchen. Vielleicht Regionalliga wird noch funktionieren, aber nicht mehr. Ja, nicht mehr. Aber wenn du jetzt angefangen mit deiner Plan, dann glaub mir, kannst du schaffen. Und ich habe eine Frage, Chame. Du bist jetzt mit uns hier. Was motiviert dich, diese Show zu kommen heute? Meine Show? Was motiviert dich, heute hier zu kommen? Motiviert mich? Ja, im Endeffekt den Leuten auch zu zeigen, so, dass es auch anders geht. Im Endeffekt, man sieht auch erste Beispiele daran, wenn man schon sieht, Integration, Seedy und ich oder auch mit dir, wir drei. Anderen Leuten schon mal den ersten Punkt zu zeigen, so, es geht auch anders. Genau. Es geht nicht so in anderen, dass man sagt, okay, wir verschließen uns. Es geht auch offen. Zwar, wir leben im 21. Jahrhundert, Medien, es geht ratzfatz, jeder kann im Endeffekt darauf zugreifen. Dass man da schon sehen kann, okay, ihr seid nicht alleine. Genau. Egal, ob ich schwarz, weiß, Araber, Moslem, Christ oder sonst irgendwas bin. Es ist scheißegal, jeder Mensch ist gleich. Jeder Mensch ist auch vor Gott gleichgestellt. Wir müssen uns im Endeffekt nur selber versuchen, den ersten Schritt zu wagen, um eine bessere Gemeinschaft im Endeffekt zu kriegen. Weil wenn jeder Einzelne nur für sich selber kämpft, geht nicht. Wir brauchen keine Ellbogengesellschaft. Genau. Wie gesagt, es ist wie beim Sport. Jeder muss den anderen mit unterstützen, zum Helfen, damit wir quasi zum nächsten Erfolg kommen. Genau. Und deswegen habe ich mir gedacht, so, auch was gefallen zu dir, zuliebe, komme ich her und überwinde meine Angst und ziehe das hier durch. Wow, sehr schön. Also das hast du geschafft. Leila, ja, hast du geschafft. Also ich glaube, Leila, im nächsten Monat hast du hier ein bisschen Sendungen. Kannst du das für die Zuschauer das bisschen sagen, dann können wir das. Ja. Erstmal davor, du hast was interessant zu mir gesagt über dein Tattoo da. Und den Spruch finde ich total interessant. Kannst du bitte das für unsere Zuschauer nochmal erzählen? Die ganz lange Geschichte da. Also, ich weiß nicht, in welche Kamera soll ich zeigen? Ja, alles klar. Machst du ist alles gut. Ja. Sehen kann. Ja. Achte auf deine Gedanken, denn die werden zu Worte. Achte auf deine Worte, denn die werden zu Handlungen. Achte auf deine Handlungen, denn die werden zu Gewohnheiten. Achte auf deine Gewohnheiten, die werden dein Charakter. Achte auf deinen Charakter, denn er wird dein Schicksal. Wow. Es passiert nur Charakter hier, sonst... Wow. Es fängt von Gedanken bis zum Schicksal. Also, vielen Dank.
Ich danke euch. Das hat mich total im Herz getroffen. Ganz ehrlich. Nein. Da habe ich mein Ziel erreicht. Ja, genau. Also, Liebe Leute, Chami ist ein großer Basketspieler von Wilhelmshaven, ne? Wilhelmshaven. Du spielst einmal in Regionalliga, glaube ich, oder? Ich habe damals Regionalliga gespielt. Ja. Und jetzt Chami ist jetzt ein Coach geworden, ein Basketballcoach. Basketballtrainer. Und jetzt Chami mag jetzt ausbilden und nächste 3 Monate, der ist mit mir in diesem Klasse, in einer Klasse und dann wir machen unsere Abschlussprüfung. Ja, und dann wünsche dir auch viel Glück in deiner Prüfung. Dankeschön. Seedy, ich wünsche auch dir. Ja. ich wünsche Wünsche uns, genau, ja. genau, ich wünsche euch beide viel Erfolg Dankeschön. beim Studium. Dankeschön. Und dass ihr so weit kommt, wie ihr wünscht, Danke. bei euren Zielen. Wir schaffen Wir es. geben so Ja, Bestes. genau. Also, liebe Zuschauer, wir sind nächsten Monat wieder da. Es wird International Tag der Frauen, also International Women's Day. Und das ist am 1.3., also 1. März. Wir werden hier im Show haben eine Gast bei uns, eine Gastin. Ja? Frau, ja. Und ja, genau. Das ist das. Also wir sehen uns wieder nächsten Monat und es hat unglaublich Spaß bei dir gemacht, Seedy. Vielen Dank, dass ich dabei bin. Genau, you be immer welcome. You're all welcome, ladies and gentlemen. It is again in next month you're gonna be with Leila. Leila's gonna be here in the Women's Day, so she's gonna have a very wonderful woman who's gonna be in the studio. So I'm really happy today to have Chami on my table today in the Seedy show. So we hope to see you guys next month in time of Women's Day with Leila. Thank you so very much, Jerejef. And we have in the studio today Sabine und Antonia. So, wir haben eine... Thank you for the good job, guys. Cheers. Dankeschön.